Ruhig liegt er da, morgens um 4. Der schwedische Nationalpark Storemos, das große Moor. Nur das morgendliche Gezwitscher begleitet das Ballspiel der Wasservögel. Der Nationalpark wurde 1982 gegründet und bietet zahlreichen Tieren und Pflanzen ein Rückzugsgebiet. Auch die Kanadagans sowie die durch Jagd fast ausgerottete Graugans sind wieder heimisch geworden. Mehr als 100 Arten nisten hier oder machen Rast auf dem Weg nach Süden. Auf dem Schwungrasen zu beobachten: Singschwäne, Gänse, aber auch Kraniche und Rehwild. Auch die Flora ist vielfältig. Viele selten gewordene Pflanzen wachsen im Reservat. Thank you.
Schmale Holzstege führen über das Moor. Große Teile des Reservats sind vor menschlichen Eingriffen geschützt und dürfen nicht betreten werden. Beschilderte Wanderwege, Rasthütten und Aussichtsplattformen erschließen jedoch dem interessierten Besucher die Artenvielfalt des Moores. Auch Waldameisen schätzen süßen Nektar. Das Storemoos, ein ruhiger, unspektakulärer Naturpark. Besucher sind jedoch willkommen.